Gleich empfangen wir unseren Reporter Alex de Fortsack. Guten Morgen, Alex. Guten Morgen, Philipp. Aus deontologischen Gründen muss ich unseren Zuschauern melden, dass er unter anderem noch selbstständiger Wirtschaftsberater sind. Freelance Economic Advisor, Philipp. Ja, merci, Alex, das ist selber. Nein, auf Englisch kannst du mehr verlangen. Und ich bin auch Mitglied von den Verwaltungsamten von mehreren grossen Firmen vom CAC 40. Das ist kein Problem. Gerade, dass es sachobjektiv bleibt. Ich komme als gut an meine Objektiv. Ja, eben. Es hat mich ein bisschen gewundert, Alex, dass ich so fest dran gehalten habe, so für heute Morgen von den neuen ökologischen Verkehrsmitteln zu reden. Ehrlich gesagt, Philipp, es hat mich selber gewundert, über das Thema so viele interessante Sachen zu finden. Ah, ja. Ich habe immer gemeint, die ökologischen Verkehrsmittel interessieren nur die fetthaarigen Hippie. Ja, und was habe ich dann also gefunden? Philipp, ich habe etwas Wunderbares gefunden. Wissen ihr, was ein elektrisches Trottinettel ist? Ah, Alex, nicht. Ja doch, das ist genial. Löwe. Also, ihr laufen noch. Ja, Findet ihr nicht, dass das ein bisschen altmodisch ist? nein, gar nicht. Das kennt ihr aber vielleicht auch mit einem elektrischen Trottinettel. Ja, wir sind jetzt auf das elektrische Trottinettel. Und das ist doch die Zukunft. Das ist für ein bisschen jüngere wie ich. Das ist eine Modesache, finde ich. Ja, aber müsst ihr auch Ökolo sein und das einmal probieren. Das ist Ökolo. Zu Füßen auch. Ich glaube, Ihre Umfrage ist nicht gerade gelungen. Ja, sehen Sie, Philipp, wenn es um die Umwelt geht, haben die Leute effektiv keinen Götterwillen. Wir haben eine Arbeit. Ja, aber sind Sie erst überhaupt sicher, dass Ihr Ding gerade ökologisch ist? Ah ja, es ist elektrisch. Ja, aber Ihre Fäße brauchen noch weniger Energie. Wir können doch laufen, Alex. Das stelle ich doch vor, Philipp. Ich komme von der Kommission heim mit Ja. 2 Pack Wasser. Ja. Wie machen wir es noch? Ich würde gerne mal sehen, auf Ihrem Trottinettel mit einem Pack Wasser in einer jeden Hand. Mais non, Philipp. Für das nehme ich doch das Auto. Oh, das ist gut. Und ist das ein ökologisches Verkehrsmittel? Ja, natürlich. Wenn es mit Strom fährt schon. Löwe. Bibel, du. Wir sind auch einverstanden, wenn man von Auto redet, dass die elektrischen Autos Ökolo sind. Auf eine Art ja, aber auf der anderen nicht. Und jetzt ist interessieren, ein elektrisches Auto zu kaufen. Ich glaube nicht mehr an. Du hast nach die Farbe. Ein blaues, ein rotes, ein gelbes. Und Sitzheizung. Und Parkassist. Und jetzt weiß ich gar nicht, was es ist. Aha. Alex, Sie haben doch nicht probiert, den Leuten ein Auto zu verkaufen. Ja doch. Man muss doch die Wirtschaft am Laufen halten. Und in Frankreich wird ein Auto produziert. Die Franzosen müssen Auto kaufen. Ja, aber ökologisch ist es nicht gerade. Schon einmal die Herstellung von einem elektrischen Auto braucht zweimal so viel Energie wie für einen Benziner. Erst wenn man einmal 40.000 Kilometer gefahren ist, gleicht sich der Unterschied aus. Und sowieso, wenn der Strom wie Ihr Auto braucht, nicht von erneuerbarer Energie kommt, ist das Auto auch nicht gerade ökologisch. Und von der Wiederverwertung von der Lithiumbatterie brauchen wir gerade nicht zu reden. Beam. Ja, Philipp, ich kann doch den Leuten nicht verbieten, Auto zu fahren. Ja, Autofahren, ja, für wo an? Für wo ohne? Ja, gerade so, zum Zeitvertrieb. Ja, Alex, brauchst du noch tatsächlich ein elektrisches Auto, für zum Zeitbetrieb zu fahren? Nein. Aber man bräuchte Biobenzin. Löwe. Und nun der Bibel. Sie benutzen hier auch noch Algen benutzen, für Biobenzin zu machen. Hättet ihr Algen in Ihrem Motor machen? Probieren kostet nichts. Ja, wenn es nicht ihrer kommt oder ist nichts Großartiges zu machen, warum nicht? Wenn Ihr Auto mit Biobenzin fahren würde, könnt ihr nach Olfach rumfahren. Das wäre dermaßen ökolo. Wir sind ja einverstanden. Nein. Nein? Ja? Ja, gut. Ja, Alex, ich glaube, das Bio im Wort Biobenzin bedeutet nicht unbedingt, dass es ökologisch ist. In dem Fall bedeutet es bloß, dass es von Pflanzen kommt. Ja, Philipp, du spielst auch wieder mit den Worten. Ah, nein, ich spiele nicht bei den Worten. Hopp. Wälder werden abgeholzt und Dorfmauern zerstört, für Biobenzin zu produzieren. Und die Produktion von Palmöl-Biobenzin stößt 3-mal so viel Treibhausgase aus wie das gewöhnliche Benzin. Ja, was will er denn jetzt, Philipp? Dass die Leute nichts mehr konsumieren? Dass es eine Rezession gibt? Alex,
Es geht doch nicht ständig alles ums Geld. Wir können nicht alles kaufen und verkaufen. Die Luft, wenn man inschnüft, kann man auch nicht kaufen. Noch nicht. Noch nicht? Philipp, ich muss gehen. Ich habe Lieder und Reifen. Oh nein, nein, merci Alex.